Vier Gedichte von Rainer Maria Rilke, die ich zusammengefasst habe unter dem Titel »Von der Armut und vom Tode«. Die Städte aber wollen nur das ihre und reißen alles mit in ihrem Lauf. Wie hohles Holz zerbrechen sie die Tiere und brauchen viele Völker brennend auf. Und ihre Menschen dienen in Kulturen und fallen tief aus Gleichgewicht und Maß und nennen Fortschritt ihre Schneckenspuren und fahren rascher, wo sie langsam fuhren und fühlen sich und funkeln wie die Huren und lärmen lauter mit Metall und Glas. Es ist, als ob ein Trug sie täglich äffte. Sie können gar nicht mehr sie selber sein. Das Geld wächst an, hat alle ihre Kräfte und ist wie Ostwind groß. Und sie sind klein und ausgeholt und warten, dass der Wein und alles Gift der Tier- und Menschensäfte sie reize zu vergänglichem Geschäfte. Und deine Armen leiden unter diesen und sind von allem, was sie schauen, schwer und glühen frierend wie in Fieberkrisen und gehen aus jeder Wohnung ausgewiesen wie fremde Tote in der Nacht umher und sind beladen mit dem ganzen Schmutze und wie in Sonne faulendes Bespien von jedem Zufall, von der Dirnenputze, von Wagen und Laternen angeschrien. Und gibt es einen Mund zu ihrem Schutze, so mach ihn mündig und bewege ihn. Denn, Herr, die großen Städte sind verlorene und aufgelöste. Wie Flucht vor Flammen ist die größte und ist kein Trost, dass er sie tröste und ihre kleine Zeit verrinnt. Da leben Menschen, schlecht und schwer, in tiefen Zimmern bange von Gebärde, geängstigte dann eine Erstlingsherde. Und draußen wacht und atmet deine Erde, sie aber sind und wissen es nicht mehr. Da wachsen Kinder auf an Fensterstufen, die immer in dem gleichen Schatten sind und wissen nicht, dass draußen Blumen rufen zu einem Tag voll Weite, Glück und Wind und müssen Kind sein und sind traurig Kind. Da blühen Jungfrauen auf zu Unbekannten und sehnen sich nach ihrer Kindheit Ruh. Das aber ist nicht da, wofür die brannten. Und zitternd schließen sie sich wieder zu und haben in verhüllten Hinterzimmern die Tare der enttäuschten Mutterschaft, die langen Nächte, willenloses Wimmern und kalte Jahre ohne Kampf und Kraft. Und ganz im Dunkel stehen die Sterbebetten. Und langsam sehnen sie sich dazu hin und sterben lange, sterben wie in Ketten und gehen aus wie eine Bettlerin. Da leben Menschen, weiß erblühte, blasse und sterben staunend an der schweren Welt. Und keiner sieht die klaffende Grimasse, zu der das Lächeln einer zarten Rasse in namenlosen Nächten sich entstellt. Sie gehen umher, entwürdigt durch die Mühe, sinnlosen Dingen ohne Mut zu dienen. Und ihre Kleider werden welk an ihnen, und ihre schönen Hände altern früh. Die Menge drängt und denkt nicht, sie zu schonen, obwohl sie etwas zögernd sind und schwach. Nur scheue Hunde, welche nirgends wohnen, gehen ihnen leise eine Weile nach. Sie sind gegeben unter 100 Quäler
und angeschrien von jeder Stunde Schlag, kreisen sie einsam um die Hospitäler und warten angstvoll auf den Einlasstag. Dort ist der Tod, nicht jener, dessen Grüße sie in der Kindheit wundersam gestreift, der kleine Tod, wie man ihn dort begreift. Ihr eigener hängt grün und ohne Süße wie eine Frucht in ihnen, die nicht reift. O Herr, gib jedem seinen eigenen Tod, das Sterben, das aus jenem Leben geht, darin er Liebe hatte, Sinn und Not.